Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Hängt im fünften Gang fest. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Steht an der Box bereit. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Marlboro DRS. Steht an der Box bereit.